Servus Leute, Kick the Ball hier. Heute habe ich für euch ein neues Unboxing zu dem brandneuen Titan Nitro NC Neo 4. Ganz oben in der Videobeschreibung findet ihr natürlich einen Link zum Shop, da könnt ihr euch den Handschuh holen. Wir werden einen ausführlichen Test drehen. Nochmal vielen Dank an Titan für die Bereitstellung des Handschuhs und jetzt wünsche ich euch ganz viel Spaß beim Unboxing.